Hi, ich grüße dich. Mein Name ist Anna Keller und in diesem Video erzähle ich dir, wie du die Aktivierungen mit der Bewegung am effektivsten nutzen kannst. Der Sinn von günstigen Spaziergängen liegt darin, dass um uns herum ständig verschiedene Energien zirkulieren, die sich ständig verändern. Schwierige Berechnungen der Kunst, die als die mystischen Tore bzw. Kimentunse bezeichnet wird, erlaubt uns zu wissen, wann und wo welche Energien anwesend sein werden. Dadurch kann man, um günstige Energien zu bekommen, zu einer bestimmten Zeit einen Spaziergang in die nötige Richtung machen. Wenn du regelmäßig spazieren gehst, sammelst du positive Energien und verbesserst somit dein eigenes Glück. Das ist jedoch keine einmalige Operation, sondern eine folgerichtige Arbeit. Wenn du also seriöse Ziele anstrebst, musst du bereit sein, öfter Spaziergänge in die günstige Richtung zu unternehmen. Um günstige Energien zu aktivieren, müssen wir uns in Richtung der ausgewählten Struktur bewegen. Die Art der Bewegung, ihre Dauer und ihre Flugbahn hängen davon ab, welchen Effekt wir von der Aktivierung erwarten. Die Aktivierung für das Ansammeln von günstiger Ki ist die einfachste Art. Diese dient für solche Ziele wie Unterstützung durch günstige Strukturen, Bekämpfung der Depressionen. Sie dient der Verbesserung der Laune und des Wohlbefindens. Sie erhöht deine Chancen auf Erfolg und es ist sinnvoll, diese Art der Aktivierung zu machen, um einfach den Widerstand unserer Umwelt gegen unsere Absichten zu senken. In diesem Fall bewegen wir uns in Richtung der günstigen Struktur 30 Minuten lang. Wir können die Bewegung zu Hause beginnen, an der Arbeit oder in einem Laden. Welche Anforderungen werden an deinen Aufenthaltsort gestellt, damit dieser als Startposition für die Aktivierung definiert werden kann? An diesem Ort musst du mindestens 30 Minuten verbracht haben, und zwar in der Doppelstunde vor der Stunde der Aktivierung. Angenommen ist unsere Aktivierung auf die Stunde des Pferdes eingeplant. Unsere Startposition ist ein Laden. So müssen wir in diesem Laden ca. 30 Minuten in der Stunde der Schlange verbringen und dann 15 Minuten Stundenwechsel abwarten. Nur so können wir den Laden als Startposition annehmen. Seit dem Moment, wenn die Bewegung in Gang gesetzt wird, bewegen wir uns in die nötige Richtung 15 bis 30 Minuten lang. Währenddessen ist es erlaubt, die Grenzen des Sektors kurzzeitig zu überschreiten. Die Endposition der Bewegung und das kurzzeitige Verweilen auf einer Position, etwa 15 Minuten, muss innerhalb des Sektors sein. Danach kann man sich in jede beliebige Richtung bewegen. Bei der Aktivierung mit Bewegung für ein bestimmtes Ziel, um die Eigenschaften der Struktur zu erhalten, ist die kurzzeitige Bewegung in diese Richtung nicht ausreichend. Dafür verwenden wir den gesamten Intervall der Doppelstunde. Wir bewegen uns ca. 1,5 Stunden und verbleiben an der Endposition ca. 40 Minuten. Das Verbleiben kann über die Dauer der für uns relevanten Doppelstunde hinausgehen. Das ist kein Problem. Grundsätzlich gilt, dass die Aktivierungen durch die Bewegung viel kräftiger sind als die Aktivierungen innerhalb der Wohnung. Für die Aktivierungen ist es nicht wichtig, wie wir uns bewegen, zu Fuß, mit dem Auto oder mit dem Zug. Maßgeblich ist immer nur die Start- und Endposition, die sich innerhalb von einem ausgewählten Sektor zu befinden haben. Jede Aktivierung beginnt ca. 15 Minuten nach dem Stundenwechsel.
Der Hintergrund dafür ist, dass die Energien während dieses Wechsels sehr unstabil sind und wir diese nicht gebrauchen können. Für die langen Reisen vermeiden wir die Richtung des gelben 5 im Jahr und im Monat, sowie die Tage der persönlichen Zusammenstöße. Und was noch sehr wichtig ist, für die richtige Durchführung der Aktivierung ist unsere eigene innere Einstellung, unser Bewusstsein, mit dessen Hilfe wir unsere mentale Energie auf unsere Wünsche und Ziele richten können. Dies bildet eine Einheit mit den energetischen Strukturen, die wir zu unserem Wohl aktivieren. Auf der Webseite haben wir die Aktivierungen nach den Zielen geordnet, die für uns und unsere Kunden interessant sind. Oft ist es so, dass eine Aktivierung in mehreren Abschnitten auftaucht. Das heißt, dass ein Spaziergang einen positiven Effekt auf mehrere Lebensaspekte gleichzeitig haben wird. Wenn du im Moment noch keine lebenswichtigen Ziele hast, kannst du in alle günstige Richtungen spazieren gehen und sich einfach dein Glück sammeln. Jetzt zeige ich dir, wie man die Richtung für solche Spaziergänge berechnen kann. Um die Daten zu berechnen, brauchen wir Google Earth. Man kann dieses Programm mit dem Link unter diesem Video herunterladen. Es ist absolut kostenlos und der Installationsvorgang ist absolut gewöhnlich. Ebenso brauchen wir die Schablone der 24 Berge. Diese Schablone kann man auf unserer Seite herunterladen, falls du diese noch nicht hast. Dafür wähle einfach das Menü rechts und klicke auf die hilfreichen Tools. Auf der geöffneten Seite wähle einfach die Schablone 24 Berge, diese gibt es in Rot und Weiß. Wähle einfach die Farbe, die du besser magst. So sieht das Interface des Programms aus. In die obere linke Ecke geben wir die gewünschte Adresse ein und klicken auf Suche. Rechts haben wir ein Instrument, womit wir unseren Maßstab verkleinern und vergrößern können. So. Das ist die gewünschte Position. Das nächste, was wir brauchen, ist unsere Schablone. Dafür klicken wir auf Hinzufügen und wählen wir das Bild Overlay. In dem geöffneten Fenster klicken wir auf das Durchsuchen und wählen unsere Schablone. Ich nehme sie in Weiß. Klicken wir auf Open und dann schließen wir das Fenster noch nicht zu. Wir geben hier den Namen für unsere Schablone ein. Also Schablone 24 Berge. Und ich schiebe das Fenster einfach ein bisschen zur Seite. Ich verkleinere jetzt ein bisschen den Maßstab, dass ich die Schablone sehen kann. Ja, hier ist sie. Jetzt drücke ich die Shift-Taste und zeige mit dem Cursor auf die Schablone. Wir sehen, dass sich der Cursor verändert hat. Wir können jetzt an diesen grünen Ecken die Schablone ein bisschen verkleinern.
Die Shift-Taste müssen wir gedrückt halten. Das ist dafür notwendig, damit die Form des Kreises erhalten bleibt. So, jetzt vergrößere ich ein bisschen den Maßstab und ziehe die Schablone nach unten, dass ich mein Objekt sehen kann. Es ist etwas bequemer, einfach auf die Suche zu klicken. So weit nach unten muss ich noch meine Schablone ziehen. So, jetzt habe ich alles fertig. Die Schablone befindet sich dort, wo sie sein muss. Und die Richtungen sind alle angegeben. Wir können es mit OK bestätigen. Wenn wir unsere Schablone nochmal zu bewegen haben oder sie zu vergrößern haben, drücken wir einfach in der Kategorie Order mit der rechten Maustaste auf unsere Schablone und wählen Informationen abrufen. So öffnet sich wieder das gewöhnliche Fenster. Wir können es ein bisschen zur Seite schieben. Die Größe der Schablone mit der gedrückten Shift-Taste, unbedingt daran denken, verändern und die Richtungen ablesen. Das nächste, was uns interessiert, ist zum Beispiel eine weit liegende Ortschaft. Zum Beispiel plane ich eine Reise nach Berlin. Dafür nutzen wir das Tool Lineal. Wir gehen aufs Menü oben, drücken auf Tools und wählen Lineal aus. Mit der linken Maustaste klicken wir auf unseren Objekt und dann verkleinern wir den Maßstab, bis wir die gewünschte Stadt sehen. In meinem Fall ist es Berlin. Wenn wir diese Stadt nicht sehen, dann bewegen wir einfach die Karte mit der Links- und Rechtstaste auf der Tastatur. So, hier ist Berlin. Ich drücke jetzt einfach mit der linken Maustaste auf den Namen und jetzt brauchen wir zu unserer Startposition zurückzukehren. Um es schneller zu machen, gehen wir einfach in die linke obere Ecke und drücken auf die Suche neben unserer Adresse. So. Diese gelbe Linie zeigt uns die Richtung von Berlin in Bezug auf unsere Startposition. In meinem Fall ist es Nord-Ost-2 Richtung. Wir speichern das. In diesem Fenster haben wir die Möglichkeit, diese Richtung zu benennen. Wenn ich zum Beispiel öfters nach Berlin fahre, gebe ich einfach den Namen ein. Ich habe die Möglichkeit, die Farbe auszuwählen. Das ist dann sinnvoll, wenn du zum Beispiel die rote Schablone genutzt hast. Ja. Hier einfach auf die Farbe. Nehmen wir eine blaue Linie und bestätigen das mit OK. Wir können das ein bisschen vergrößern. Und hier ist die Richtung. Ja. So einfach geht das. Die Aktivierungen nach Kimendunzia kann man mit einem günstigen Wind im Ozean der kosmischen Energien vergleichen. Er weht in die Segel,
fängt dein Schiff und leitet es in die günstige Marschroute. Ich wünsche dir viele Erfolge mit diesem wunderbaren Instrument. Mit dir war Anna Keller und wir hören uns im nächsten Video.